Our sermon text this morning comes from the book of Revelation, Revelation chapter 1. Der Predigttext kommt heute aus dem Buch der Offenbarung, Offenbarung Kapitel 1. We're reading verses 1 through 5. Und wir lesen die Verse 1 bis 5. If you have your Bibles, open them with us. Wenn ihr eure Bibeln dabei habt, bitte öffnet sie auch. The revelation of Jesus Christ, which God gave him to show to his servants the things that must soon take place. He made it known by sending his angel to his servant John, who bore witness to the word of God and to the testimony of Jesus Christ, even to all that he saw. Blessed is the one who reads aloud the words of this prophecy, and blessed are those who hear and who keep what is written, for the time is near. John to the 7 churches that are in Asia, grace to you and peace to him who is and who was and who is to come, and from the 7 spirits who are before his throne, and from Jesus Christ the faithful witness, the firstborn of the dead, and the ruler of kings of the earth. Offenbarung Jesu Christi, die Gott ihm gegeben hat, um seinen Knechten zu zeigen, was rasch geschehen soll. Und er hat sie bekannt gemacht und durch seinen Engel seinem Knecht Johannes gesandt, der das Wort Gottes und das Zeugnis Jesu Christi bezeugt hat und alles, was er sah. Glückselig ist, der die Worte der Weissagung liest und die sie hören und bewahren, was darin geschrieben steht. Denn die Zeit ist nah. Johannes an die 7 Gemeinden, die in Asia sind. Gnade sei mit euch und Friede von dem, der ist und der war und der kommt, und von den 7 Geistern, die vor seinem Thron sind, und von Jesus Christus, dem treuen Zeugen, dem Erstgeborenen aus den Toten und dem Fürsten über die Könige der Erde, ihm, der uns geliebt hat und uns von unseren Sünden gewaschen hat durch sein Blut. Let's pray. Lasst uns beten. Father, we come now before your word, Vater, wir kommen nun zu deinem Wort and we recognize how dependent we are upon you. und wir erkennen, wie abhängig wir von dir sind. Understanding of the scripture does not come to the pious, Verständnis der Schrift geht nicht über ein abgesondertes Leben or through the intelligent. oder von der Intelligenz, It comes to those whose eyes you have opened sondern es kommt zu denen, dessen Augen du geöffnet hast and hearts you have softened. und die Herzen, die du erweicht hast. Would you do that now in this room Tu das bitte hier in diesem Raum, so that we might learn what you want us to learn? dass wir das lernen, was du uns lernen und beibringen möchtest. Amen. Amen. You may be seated. Dürft euch setzen. Last week we finished our sermon series on the book of Leviticus. Letzte Woche haben wir unsere Predigtreihe vom 3. Buch Mose beendet. And as we enter the new year, I want to do another short sermon series Und wenn wir das neue Jahr beginnen, möchte ich eine andere kurze Predigtreihe beginnen on the 7 churches of Revelation. über die 7 Gemeinden in der Offenbarung. And I want to do this series because Und ich wollte diese Reihe machen aus dem Grund, on the one hand, Revelation, the book of Revelation has been mentioned many times in recent days and years. dass auf der einen Seite das Buch der Offenbarung in der letzten Zeit sehr häufig erwähnt wurde. Everyone is talking about it. Is this the end times? Jeder redet darüber. Sind das die letzten Zeiten? People are asking, are the prophecies of Revelation finally coming true? Die Leute fragen sich, treffen die Prophezeiungen der Offenbarung letztendlich zu? And there's all kinds of theories and ideas floating around. Alle möglichen Ideen und Theorien geistern rum. Of course, this is not new. Natürlich ist das auch nicht neu. This has been the case in the past 2,000 years of the church. Das war schon der Fall die letzten 2000 Jahre der Gemeinde. People have always asked, is this the time? Die Leute haben sich immer gefragt, ist das jetzt die Zeit? And so it's a good time to talk about this book. Und deswegen ist es eine gute Zeit, über dieses Buch zu sprechen. Another reason I wanted to do this sermon series Der andere Grund, warum ich diese Predigtreihe beginnen wollte, is because Harley and I had the privilege of doing the 7 churches tour in Turkey in November. ist, dass Hardy und ich im November die Möglichkeit hatten, eine Tour in der Gegend zu machen, wo diese 7 Gemeinden waren. We walked around the ruins.
Wir sind durch die Ruinen gelaufen reading John's letters to the churches. und haben die Briefe von Johannes zu diesen Gemeinden gelesen. And we're reflecting on our own church Und wir haben uns über unsere eigene Gemeinde reflektiert, and our culture and our lives. unsere Kultur, unsere Leben. And so while this is still fresh in my mind, Und so, während das immer noch frisch in meinen Erinnerungen I ist, wanted to share some of those insights with you wollte ich einige von diesen Einsichten mit euch teilen and to ask ourselves the question, und uns selber die Frage stellen: what does it mean for us to be a faithful church in 2024? Was bedeutet es für uns, eine treue Gemeinde im Jahr 2024 zu sein? But before we come to the 7 churches in chapters 2 and 3, Aber bevor wir zu diesen 7 Gemeinden in den Kapiteln 2 und 3 kommen, it's important to give a short introduction to the book of Revelation in general. ist es mir wichtig, eine kurze Einführung in das Buch der Offenbarung zu geben. Because you need to understand the background, the context of this book. Weil wir müssen diesen Hintergrund, den Kontext dieses Buches verstehen. As you know, Revelation is not an easy book to understand. Wie ihr es selber wisst, ist die Offenbarung kein leichtes Buch zu verstehen. So we have to be careful about saying anything too dogmatically. Deswegen müssen wir sehr vorsichtig sein, etwas wirklich mit so einer Sicherheit zu sagen, Because there's a lot of hidden things and obscure things. weil es sehr viele versteckte und sehr viele obskure Sachen gibt, It's full of imagery. voll von Bildersprache. And so today I just want to ask 3 introductory questions of the book of Revelation. Und deswegen möchte ich heute Morgen 3 Fragen zur Einleitung über das Buch der Offenbarung stellen. The first question is, why is, and I think I have, do you have the clicker? I have a few slides to help. Yeah, you can. I can do it. It'd be even maybe a little faster. We're a baseball church, so that's what people say. It's not true. So the first question is, why is Revelation, the book of Revelation, so obscure? Die erste Frage ist, warum ist das Buch der Offenbarung so obskur? Why didn't John just tell us what these images mean? Warum hat Johannes uns nicht einfach erklärt, was diese Bilder bedeuten? Well, why did he make us guess? Warum lässt er uns raten? Well, I believe that Revelation is obscure for a good reason. Nun, ich glaube, dass die Offenbarung so obskur ist für einen bestimmten Grund. Whenever someone comes to you and says, aha, this is Gog and that's Magog, Wenn immer jemand zu euch kommt und sagt, aha, das ist Gog und das ist Magog, now the Antichrist is coming, jetzt kommt der Antichrist, you just think to yourself, how do you know? und du fragst jetzt ja, woher weißt du das? I mean, if God wanted us to know who and when and where, Wenn Gott es wirklich gewollt hätte, uns zu sagen, wer und was und wann, he would have told us. würde er es uns sagen. In many prophecies, In vielen Prophezeiungen God tells the prophets exactly who and when and where. teilt Gott uns ganz exakt mit, wer und wann und wo. But in Revelation, he doesn't tell us. Aber in der Offenbarung tut er es nicht. For good reason, I believe. Für einen guten Grund, glaube ich. Exactly for that reason. Und genau für diesen Grund, So that we don't waste our time speculating sodass wir nicht unsere Time darin verschwenden, zu spekulieren. about who is who and when and where and why. Darüber, wer ist wer und wann und wo. The point of the book Der Punkt des Buches is to encourage us that the victory of Christ is sure. ist, um uns zu ermutigen, dass der Sieg Christi gesichert ist. It's certain. Es ist absolut sicher. And it will come through many struggles. Und dieser Sieg wird durch viel Leid kommen. So don't give up. Deshalb gebt nicht auf. Be faithful to the end. Seid treu bis zum Ende. That's the basic message that John wants the churches to hear. Das ist die grundlegende Nachricht, die Johannes möchte, dass die Gemeinde es versteht. He didn't want them looking for secret codes and names in Revelation. Er wollte nicht, dass sie suchen nach versteckten Codes oder Namen in der Offenbarung. It's a distraction that people have been obsessed with throughout history. Das ist eine Ablenkung, von der Menschen besessen waren in der ganzen Geschichte. Okay, so that's the first thing to be aware of. Das ist die erste Sache, an die wir denken müssen. The second question Die zweite Frage is about Revelation is, okay, then how do we understand these strange images? Die zweite Frage über das Buch der Offenbarung ist, okay, wie können wir dann diese Bilder der Offenbarung verstehen? If you've read it, there's a lot of strange images in there. Wenn ihr das gelesen habt, habt ihr festgestellt, es gibt ganz viele komische Bilder darin. How should we understand them? Wie sollten wir sie verstehen? Well, one thing you have to understand about the book of Revelation Eine Sache, die ihr über das Buch der Offenbarung verstehen solltet, is that it's written in a genre called apocalyptic literature. ist, dass sie geschrieben wurde in einem Genre, die heißt apokalyptische Schrift. There are many genres in the Bible.
Es gibt viele Genres in der Bibel. There's poetry, Gedichtschreibung, parable, Erzählung there's narrative, und also Parabeln und die Erzählung. and you have to know the genre in order to understand the book. Und ihr müsst dieses Genre verstehen, damit ihr das Buch richtig interpretieren könnt. And so in narrative, for example, like in 1 Kings, Und so in der Geschichtserzählung zum Beispiel, als Beispiel im 1. Könige, it's history. das ist Geschichte. We can interpret that very literally. Wir können das wirklich buchstäblich interpretieren. But when Jesus talks about the prodigal son eating pig's food, Aber wenn Jesus über den verlorenen Sohn spricht, der das Schweinefutter isst, it's not a true story. es ist keine wahre Geschichte. It's a parable. Es ist ein Gleichnis. No one thinks there was a real boy eating pig food. Keiner stellt sich einen echten Jungen vor, der Schweinefutter isst. No, it's an allegory about Israel. Nein, es ist eine Allegorie über Israel. And so the genre is very important. Und so ist diese Genre sehr wichtig. The genre of Revelation is apocalyptic literature. Und die Genre der Offenbarung ist die apokalyptische Literatur. And apocalyptic literature is full of imagery. Und die apokalyptische Literatur ist voll von Bildersprache. Strange, fantastic pictures. Ganz komische, fantastische Bilder. Mostly borrowed from the Old Testament, Das meiste von dem ist aus dem Alten Testament entnommen, which the original readers of Revelation would have understood. die Leser damals, in der damaligen Zeit, die Leser der Offenbarung verstanden hätten. What is hard for us today. Aber für uns ist es schwierig heutzutage. It's like if I tell you that, man, my wife, when she gets ready, she's as slow as dial-up modem. So wie wenn ich euch sage, oh Mann, meine Ehefrau, wenn sie sich fertig macht, ist es so langsam wie so ein analoges Modem. You know, everyone under 30 doesn't know what that means. Und jeder unter 30 weiß ganz genau, was das bedeutet. Everyone over 30 knows that means she is very slow. Jeder über 30 weiß, dass sie wirklich langsam ist. We all have those images of the beep, you know, we all know that. Und ihr alle kennt dieses Bild von Beep, Schied. Ihr alle Ja. wisst das. That's the correct German translation. Das ist die korrekte Übersetzung. It's the same with Revelation. Dasselbe mit der Offenbarung. So much of the imagery was recognizable to them, but to us it seems very strange. So viel von dem Bild war für sie wiedererkennbar, für uns war es so komisch, Because we're so far removed from the time and the culture. weil wir so weit entfernt sind von der Zeit und der Kultur. So he uses images and names and numbers. Deswegen benutzt er Bilder und Namen und Zahlen. Examples like number 7 and 10 and 1000 Zum and Beispiel- 12. Zum Beispiel die Nummern 7 und 10, 1000 oder 12. They're not meant to be literal numbers. Sie sind nicht dafür gemeint, wortwörtlich genommen zu werden. They're figurative. Sie sind bildlich. The animals, the beasts of Revelation, Die Tiere, die Biester der they're Offenbarung. not literal. Auch nicht wortwörtlich. These are a normal part of apocalyptic literature. Das sind normale Bestandteile von einer apokalyptischen Literatur. I was driving home from a baseball game once with one of my assistant coaches, Ich fuhr einmal nach Hause von einem Baseballspiel mit einem Co-Trainer and we got talking about the Bible. und wir begannen über die Bibel zu sprechen. And he said, "You don't actually believe that a seven-headed dragon is going to come out of the ocean at the end times, do you?" Und er fragte mich, du glaubst doch nicht wirklich, dass am Ende der Zeiten ein Drachen mit 7 Köpfen aus dem Ozean steigt, oder? Which is in Revelation. Dass in Offenbarung tatsächlich vorkommt? And I said, "No." Und ich sagte, nein. And he said, "Whew, okay, good." Und er sagte, okay, gut. And I told him, "No, these are classic apocalyptic images of world powers set on destroying the church." Ich erzählte ihm, nein, das sind klassische apokalyptische Bilder von Weltmächten, die eingesetzt sind und die Kirche zerstören wollen. They're not meant to be literal. Sie sind nicht dafür gedacht, wortwörtlich genommen zu It's werden. imagery. Es ist ein Bild. And yet, Aber doch, at the same time, gleichzeitig, as one Bible scholar points out, so wie ein Bibellehrer herausstellte, those images are not entirely fantasy. sind diese Bilder nicht komplett Fantasie. The word revelation and apocalypse are actually the same word. Die Wörter Offenbarung und Apokalypse bedeuten tatsächlich oder sind dasselbe And they mean to uncover. und sie haben die Bedeutung von entdecken oder aufdecken. And in some ways, these fantastical images, Und in einigen Arten und Weisen sind diese fantastischen Bilder not one step removed from reality like a fairy tale, nicht einen Schritt weg von der Realität wie ein Märchen, they are rather an unveiling aber die sind vielmehr eine öffnend and revealing and unmasking of the things you see in the world aufdecken und entmaskieren der Welt to see what's really beneath.
um zu erkennen, was wirklich darunter steckt. For example, Zum Beispiel, in Revelation, John talks about the beast. in der Offenbarung spricht Johannes über das Biest. Okay, now just think of the Roman Emperor Domitian. Und jetzt denkt an den römischen Kaiser Domitian With all his power, mit seiner ganzen Macht, glory, Ehre. statues. den Statuen. Christians were tempted to revere him, Und die Christen waren versucht, ihm zu verehren, even to worship him. sogar ihn anzubeten. But John reveals. Aber Johannes deckt auf. He pulls back the cover, Er zieht den Vorhang zur Seite. and behind the power you see a beast, Und hinter dieser Kraft siehst du ein Biest, seeking to terrify and destroy the church. das versucht, die Gemeinde zu zerstören und zu verängstigen. Then John talks about a whore who's riding the beast. Und dann spricht Johannes über eine Hure, die das Biest reitet. Again, same thing. Und wieder dieselbe Sache. You may look at culture and see pop stars and Fortune 500 CEOs, Und du siehst auf die Kultur und du siehst Popstars und du siehst starke Wirtschaftsunternehmen. and you say, man, they have it all. Und du denkst dir, Mann, die haben es geschafft. And then John pulls back the mask, Und dann zieht Johannes die Maske zur Seite. and you see a whore Und du siehst eine Hure, luring you away from Christ, the true husband of the church, die dich verführt von Christus weg, von dem wahren Ehemann der Kirche. with the promises of wealth and comfort and earthly satisfaction. Mit den Versprechen von Wohlstand, von Trost, von Zufriedenheit. Okay, so yes, the images of Revelation are fantastical. Okay, ja, die Bilder der Offenbarung sind fantastisch. They're not meant to be literal, Die sind nicht dafür gedacht, wortwörtlich genannt zu nehmen. but that does not mean they're not real. Aber das bedeutet nicht, dass sie nicht In, wahr so- sind. in some ways, they're even more real. In der beschriebenen Weise sind sie sogar noch realer. Because John is exposing the true character of the adversaries of the church. Weil Johannes den wahren Charakter der Feinde der Gemeinde aufdeckt. Okay, so first, Revelation is obscure for a reason. Okay, zuerst, die Offenbarung ist obskur für einen bestimmten Grund. Second, it's full of imagery Zweitens, sie ist voll von der Bildersprache, to reveal the true character of our adversaries. um den wahren Charakter unserer Feinde aufzudecken. And third question we need to ask about Revelation Und die dritte Frage, die wir uns über die Offenbarung stellen sollten, is, to whom is John writing? ist, zu wem schreibt denn Johannes? Who does he have in mind when he writes this book? Wen hatte er im Kopf, als er dieses Buch geschrieben hat? The first century Christians? Die erste Jahrhundert-Christen? Or is he writing to us 2,000 years later? Oder schreibt er die zu uns 2000 Jahre später? Or is he talking to people in the future when Christ returns that haven't even come yet? Oder schreibt er an Menschen in der Zukunft, die noch vor uns liegt, bevor Christus kommt? And there's a lot of debate about this point among Christians. You know that. Und es gibt eine große Debatte über diesen Punkt unter Christen. There's basically three views that you should know, Und es gibt im Grunde 3 Sichtweisen, die ihr wissen solltet. because this will impact our interpretation of the seven churches. Weil die unsere Interpretation von den 7 Gemeinden beeinflussen wird. Okay, and the first view, and maybe the most common view about who John is writing to, Die erste Sicht und die wahrscheinlich die am meisten vertretene Sicht ist, is that when John wrote this book, he was speaking to people in the future. It's called the futurist view. dass wenn Johannes dieses Buch schrieb, dann schrieb er zu Leuten in der Zukunft. Das bedeutet die Zukunftsansicht. So here's our timeline of history. Hier ist unser Zeitstrahl der Geschichte. And so the futurists believe that almost all of Revelation was referring to some future events. Also die Futuristensicht sagt, dass fast alles in der Offenbarung hindeutet auf ein zukünftiges Ereignis. And we're all waiting for these things to be fulfilled. Und wir alle warten auf diese Dinge, dass sie sich erfüllen. Who's it going to be? When's it going to happen? Wer wird es sein? Wann wird es geschehen? But this interpretation seems unlikely Aber diese Interpretation scheint unwahrscheinlich zu sein. because in verse 1 that we just read, Weil im Vers 1, was wir gerade gelesen haben, John says, this is the words of Christ telling us what must soon come to pass. ist es, dass Johannes sagt, dies ist die Offenbarung Jesu Christi, die ihm Gott gegeben hat, was in Kürze geschehen soll. And in verse 4, John tells us who his audience is. Und in Vers 4 sagt Johannes, was seine Hörerschaft ist. He says, to the seven churches of Asia. Zu den 7 Gemeinden in Asia. This is something that struck me when Harley and I were walking around Turkey. Das ist etwas, was mich sehr getroffen hat, als Harley und ich in Turkey
diese Städte besichtigt haben. You know, when you read Revelation, Wenn ihr die Offenbarung lest, we're so far from the actual places and time. sind wir so weit weg von den tatsächlichen Orten und Zeiten. We think of this book as sort of a timeless prophecy. Wir lesen dieses Buch, als ob es eine zeitlose Prophezeiung wäre. But John had literal churches in mind, Aber Johannes hatte tatsächliche Gemeinden im Kopf, real pastors, reale Pastoren, current situations Situationen in der Zeit, when he wrote this book. als er das Buch geschrieben hat. I mean, and how is Revelation going to be any encouragement to these 7 churches? Und wie sollte die Offenbarung auch irgendeine Ermutigung für diese 7 Gemeinden sein, If he's writing about things that still haven't happened 2000 years later? wenn er einfach nur irgendwelche Sachen schreiben würde, die über 2000 Jahre später geschehen sollten? No, John is writing to churches undergoing persecution and compromise. Nein, Johannes schreibt zu Gemeinden, die Verfolgung und Kompromissbereitschaft durchmachen. And this letter is addressing those situations. Und dieser Brief ist für solche Situationen geschrieben. The pure futurist position is in my mind not a possible one. Die pure Futuristenposition ist in meiner Meinung keine mögliche Option. The second view is exactly the opposite. Die zweite Sicht ist genau die andere Seite, das Gegenteil. It's the preterist view. Ist die der Präterismus oder Präteristenansicht. Because everything I've just said, Weil alles, was ich bisher gesagt habe, they believe that everything in Revelation, or maybe except the last few chapters, sie glauben, dass alles in der Offenbarung, ausgenommen vielleicht der letzten paar Kapitel, has already happened during the time of John. haben sich schon erfüllt in der Zeit von Johannes. That's what they believe. Das ist das, was sie glauben. And this view has some validity. Und diese Ansicht hat einige Gültigkeit. But if it's entirely true, Aber wenn es komplett zutrifft, then the book of Revelation may have some historical value to us. dann hat das Buch der Offenbarung vielleicht eine historische Wert für uns, But very little relevance. aber sehr wenig Relevanz. But thankfully, there's a third view, Aber zum Glück gibt es eine dritte Ansicht, which I think is much better, although I don't love the name. die ich viel besser finde, auch wenn ich den Namen nicht mag, And it's called the idealist view, ist die Idealistensicht. which says that this book was written primarily for the first century Christians. Diese besagt, dass das Buch in allererster Linie geschrieben wurde für die Christen im 1. Jahrhundert. And most of the images Und die meisten dieser Bilder refer to things they were or would go through. beziehen sich auf Dinge, durch die sie gegangen sind oder gehen sollten. And yet at the same time, Aber ja, gleichzeitig God inspired this book to be an encouragement for every church thereafter. hat Gott dieses Buch inspiriert, um eine Ermutigung zu sein für jede Gemeinde, die danach kommen sollte. Because these images, these trials, these dangers Weil diese Bilder und diese Versuchungen, diese Gefahren represent struggles for every church between Christ's first and second coming. repräsentieren die Leiden von jeder Gemeinde zwischen Christi erstem und zweitem Kommen, Including the Nick. Inklusive der Nick. And this is why I think John does not tell us who the beast and the whore are. Und das ist auch der Grund, warum ich glaube, warum Johannes uns nicht aufdeckt oder offenbart, wer das Biest und die Hure sind. Or the Antichrist, or Gog, or Magog. Oder der Antichrist oder Gog und Magog. Because they are different in every age, Weil sie in jedem Zeitalter anders auftreten. in every century, in every country. In jedem Jahrhundert, in jedem Land. They were at work in John's time, Die waren in Johannes seiner Zeit am Werk, as well as in Augustine's, genauso in Augustins Zeit, Luther's, in Luthers Zeit, ours, in unserer Zeit and in the future. und auch in der Zukunft. The book of Revelation and all its images, Das Buch der Offenbarung und alle seine Bilder and the trumpets and the bowls, und die Trompeten und die Schalen are events that have faced the church for over 2000 years. sind Events, der Gemeinde gegenüberstand die ganzen letzten 2000 Jahre. And the encouragement for them is the same for us. Und die Ermutigung für sie damals ist dieselbe Ermutigung für uns. Be faithful unto death. Seid treu bis zum Tod, Jesus will win in the end. weil Jesus wird am Ende gewinnen. Don't be surprised by the beast, Lasst euch nicht überraschen durch das Biest or the whore, or the Antichrist. oder die Hure oder den Antichristen. Don't succumb to fear or temptation. Er liegt nicht der Angst oder der Versuchung. That dragon will be slain, Diese Drache wird geschlachtet werden, and as will all who follow him. genauso wie alle die ihm folgen. That's the message for them.
Das ist die Nachricht für sie and for us. und auch für uns. Which is why Jesus says over and over to the 7 churches, Deswegen sagt Jesus immer und immer wieder diesen 7 Gemeinden, to the one who overcomes, zu denen, die überwinden, to the one who overcomes, zu denen, die überwinden, to the one who zu overcomes. denen, die überwinden. That's the point. Das ist der Punkt. Don't give up. Gebt nicht auf. Okay, well, let me close our introduction to Revelation with a quick summary. Okay, lasst mich diese Einleitung zur Offenbarung mit einer kurzen Zusammenfassung schließen. First, we saw that the book of Revelation is obscure, Erstens haben wir festgestellt, dass das Buch der Offenbarung sehr obskur ist, but it's obscure for a reason. aber sie ist obskur für einen Grund. John did not name any of these images in Revelation Johannes hat diese Bilder in der Offenbarung nicht benannt, because he wasn't talking about just one image or one person. weil er nicht über ein Bild oder über eine Person sprach. These are the enemies the church would face in every generation. Das sind die Feinde, die der Gemeinde gegenübertreten würde in jeder Generation. If John had said, "Oh yeah, and by the way, the beast is Caesar," Wenn Johannes gesagt hätte, oh und ja, damit ihr es wisst, das Biest ist Cäsar, then we would have said, "Oh, I guess that doesn't mean anything for me." dann würden wir sagen, oh, dann bedeutet das wahrscheinlich nichts für uns. But he doesn't name the beast Aber er hat diesen Namen, dieses Biest nicht benannt, because to them it was Caesar. weil für sie war es Cäsar. But to us in our age it was Stalin and Mao and Hitler and many others. Aber für unsere Zeiten war es Stalin, Mao, Hitler und viele andere. And any authority that has persecuted the church in any age. Und jede Autorität, die die Gemeinde in jedem Zeitalter verfolgt hat. Second, the images of Revelation are not literal, Und zweitens, die Bildsprache in der Offenbarung ist nicht wortwörtlich zu verstehen, but are very real aber sie sind sehr real, because they unmask the true character of God's adversaries. weil sie offenbaren und diesen wahren Charakter von Gottes Feinden demaskieren. All of us are attracted to power Jeder von uns ist angezogen von Macht and beauty, und Schönheit fame, und Ehre fortune. und Glück. But pull back the mask Aber zieh die Maske zurück and you'll see a beast and a whore. und ihr werdet einen Biest oder eine Hure erkennen. Both want to kill you. Beide wollen dich töten. Both want to keep you from finishing your race. Beide wollen dich davon abhalten, dein Rennen mit Christus zu beenden. Don't let the world scare you from Christ Lass die Welt dich nicht beängstigen von Christus or lure you from him. oder dich ablenken von ihm. And then third and last, Und dann drittens und we letztens talked about John's audience. sprachen wir über die Hörerschaft von Johannes. And although John may have been writing to particular churches with particular problems, Und auch wenn Johannes zu bestimmten Gemeinden mit bestimmten Problemen schrieb, in the first century, im 1. Jahrhundert, God meant this book to be a warning and encouragement to every church in every age since. hat Gott es gewollt, dass dieses Buch gebraucht wird für eine Wahrung und eine Ermutigung für jede Gemeinde in jedem Zeitalter Between Christ's first and second coming. zwischen Christus erstem und zweitem Kommen. Revelation is not only for those in the past, as the preterist view. Die Offenbarung ist nicht nur relevant für diejenigen in der Vergangenheit, so wie der Präterismus das sagt. Or is it only relevant to those in the future, as the futurists believe? Auch ist das nicht nur relevant für diejenigen in der Zukunft, so wie die Futuristen es sagen. No, this book is a gift to God's church in every age. Nein, dieses Buch ist ein Geschenk für seine Gemeinde in jedem Zeitalter. It's a call of Christ, our great King, to overcome. Es ist ein Ruf von Christus, unserem großartigen König, der ruft uns zu überwinden. Don't give up in the face of persecution. Gebt nicht auf, wenn ihr Verfolgung gegenübersteht. Don't give in to the distractions of culture. Gebt nicht nach den Versuchungen der Kultur. Jesus will win. Jesus wird gewinnen. Trust him. Vertraut ihm. It's going to be hard. Es wird hart It's werden. going to be like monsters and whores Es wird wie Monster und wie Huren sein. and beasts and Und- earthquakes and diseases and wars. Biester, Erdbeben und Seuchen und Kriege. It will seem like we're losing, Es wird so aussehen, als ob wir verlieren. but Christ will win. Aber Christus wird gewinnen. And everything you do Und alles, was du tun wirst, is either participation in or against that great victory. ist, dass du teilhast an diesem Sieg oder gegen diesen Sieg sein wirst. That's the book of Revelation. Das ist das Buch der Offenbarung. Next week we'll get into the 7 churches. Und in der nächsten Woche werden wir uns mit diesen 7 Gemeinden beschäftigen. Amen.